Indien werden tausende Frauen wegen der angeblichen Familienehe ermordet. Der neueste Fall schockiert das Land. And when the next case appeared in the headlines, don't say you were shocked, because the truth is, we all saw it coming. Niki Bhatti ist von ihrem Ehemann angezündet und umgebracht worden, weil er und seine Familie immer mehr Mitgift haben wollen. Und das ist kein Einzelfall, weil Frauenfeindlichkeit und Gewalt in der Gesellschaft von Indien immer noch tief verankert. Im Schnitt werden pro Tag 20 Frauen wegen Mitgift ermordet und dieser Fall bringt die ganze Diskussion wieder auf. Das Opfer ist die 28-jährige Niki Bhatti. Sie hat einen Schönheitssalon und hat ihr eigenes Geld verdient. Und seit 9 Jahren ist sie mit dem Mann verheiratet gewesen. Er ist arbeitslos und auch Jahre nach der Hochzeit haben er und seine Familie immer wieder Mitgift verlangt. Niki soll geschlagen und gefoltert worden sein, für das ihre Familie das Geld auch zahlt. Wirklich geholfen hat ihre Familie ihr aber auch nicht. Sie ist nämlich mehrmals von ihrem gewalttätigen Ehemann heimgeflohen. Ihre Eltern haben sie aber immer wieder zurückgeschickt, weil der Dorfälteste ihnen das so empfohlen hat. Das ist nicht außergewöhnlich, sagen FrauenrechtlerInnen. Die Töchter werden zurückgeschickt, dass die Familienehr gegen aussen gewahrt wird. We say we are a modern society, but we still ask women to live by rules written for a different time, telling them to adjust, to not make a scene, to protect the very people who harm them, burn them, and kill them. Ihr Sohn und ihre Schwester mussten zuschauen, wie der Ehemann Niki mit einer brennbaren Flüssigkeit überschüttet und angezündet hat. Die Schwester hat das Ganze gefilmt, darum ist der Fall jetzt bekannt, aber einmalig ist die ganze Geschichte nicht. Mitgift sind in Indien eigentlich seit 60 Jahren verboten, aber trotzdem werden jedes Jahr im Schnitt 7000 Frauen bei Mitgiftmord vom Ehemann oder von Schwiegerfamilie umgebracht. Our daughters are suffering wherever they are, whether in in-laws' place or their own parents' place, even outside, they are not safe anywhere. ExpertInnen gehen davon aus, dass es noch deutlich mehr Fälle könnte sein. Es ist ein offenes Geheimnis, dass viele Mitgiftmorde als Suizid deklariert werden. Hast du gewusst, dass Gewalt gegen Frauen in Indien so verbreitet ist?